Gottes und des Heiligen Geistes. Amen. Vater, unser Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehen, den Himmel zu ersehren. Unser tägliches Wort, du Gott, und ergebe uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unsere Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von den Bösen. Gegrüßet weißt du, Maria, von der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist die Benedikt unter den Frauen und die Benedikt ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt in der Stunde unseres Todes. Amen. Zusammen. Ich glaube an Gott, den Vater der Kinder-Mächtigen, den Schöpfer des Südens und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingerohmenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungen, Frau Maria, bebeten unter der Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begangen, knackt, geschwiegelt über das Reich des Todes, an Dritt und Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des Vermächtigen Vaters, von Gott wird er kommen, zu richten die Gelebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die Heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, auf Erstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn, Jesus Christus, für unsere Sünden und für die Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schm改zhaftes Leid er berserkert mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schm改zhaftes Leid Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn, Jesus Christus. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe erbarmen mit uns und mit der ganzesten Welt. Heiliger Gott, Heiliger und unsterblicher Gott, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, Heiliger und unsterblicher Gott, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, Heiliger und unsterblicher Gott, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. O Blut und Wasser, aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit schon entfällt. Jesus, die Vertraue auf dich. O Blut und Wasser, aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entfällt. Jesus, die Vertraue auf dich. O Blut und Wasser, aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entfällt. Jesus, die Vertraue auf dich. Maria, Mutter der göttlichen Barmherzigkeit, bitte für uns. Heiliger Papst Johannes Paul II., bitte für uns. Heiliger Paulus, bitte für uns. Heilige Schwester Faustina, bitte für uns. Und taube die ganze Menschheit ein in den Ozean der göttlichen Barmherzigkeit. Amen. Heilige Schwester Faustina, Heilige Schwester Faustina, Heilige Schwester Faustina. Now we pray all saints' loutenia. Heilige Schwester Faustina, jetzt bitten wir zu allen Heiligen. 546 in Oslo. 556 in Oslo. 556 in Oslo. 556 in Oslo. Christus, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Gott Vater im Himmel, erbarme dich unser. Gott Sohn der löser der Welt, erbarme dich unser. Gott Heil, der Geist, erbarme dich unser. Heilige Verdeidigkeit, ein Heiliger Gott. Ergabe dich, unser Gott. Heiliger Oberhand, bete für uns. Heiliger Josef, bete für uns. Heiliger Johannes der Kreuzfahrt, bete für uns. Heiliger Josef, bete für uns. Alle heiligen Patriarchen und Propheten, bete für uns. Heiliger Petrus und heiliger Paul, bete für uns. Heiliger Andreas, bete für uns. Heiliger Johannes und heiliger Jakobus, bete für uns. Heiliger Matthias, bete für uns. Alle heiligen Apostel, bete für uns. Heiliger Christ und heiliger Marco, bete für uns. Heiliger Maria und der Lena, bete für uns. Alle heiligen Jünger des Herrn, bete für uns. Heiliger Stefano, bete für uns. Heiliger Ignatius von der Kirche, bete für uns. Heiliger Agnes, bete für uns. Heiliger Bonifatius, bete für uns. Heiliger Thomas und heiligen Thomas Morus, bete für uns. Alle heiligen Märtyrer, bete für uns. Heiliger Leut und heiliger Gregor, bete für uns. Heiliger Augustinus, bete für uns. Heiliger Zürich und heiliger Victorius, bete für uns. Heiliger Benedikt, bete für uns. Heiliger Benedikt, bete für uns. Heiliger Bernhard, bete für uns. Heiliger Franziskus und heiliger Dominik, bete für uns. Heiliger Thomas von der Kirche, bete für uns. Heiliger Ignatius von Loyola, bete für uns. Heiliger Johannes Bosco, bete für uns. Heiliger Petrus Canisius, bete für uns. Heiliger Katharina von Siena, bete für uns. Heiliger Peter von Schweden, bete für uns. Heiliger Benedikt, bete für uns. Heiliger Edith Stein, bete für uns. Alle heiligen Jungfrauen und Bodensleute, bete für uns. Alle heiligen Monika, bete für uns. Heiliger Petrus, bete für uns. Heiliger Evisabeth, bete für uns. Heiliger Nikolaus von Flügel, bete für uns. Alle heiligen Kirche und Eltern, bete für uns. Wir heiligen unseres Landes, bete für uns. Wir heiligen unseres Bistums, bete für uns. Alle heiligen Gott, bete für uns. Heiliger Katharina. Heiliger Nikolaus von Flügel,